Vor mehr als 100 Jahren hat man vor dem Rathaus eines kleinen Städtchens seine Sonnenuhr angebracht. Ein fleißiger Meister malte das Zifferblatt. In der Mitte war ein Kopf mit Augen, Nase und Mund. Ein großer Zeiger warf einen Schatten und zeigte die Zeit. Die Uhr gefiel allen Stadtbewohnern. Und jeden Tag standen auf dem Rathausplatz Leute und bewunderten die schöne Uhr. Aber die Freude dauerte nicht lange. Eines Nachts kam ein starkes Ungewitter. Es brachte großen Schaden. Auch die Sonnenuhr sah nicht mehr schön aus. Die Stadtbewohner waren traurig und beschlossen, den Uhrmeister zu holen. Der Meister kam und besserte die Uhr aus, aber die Bürger waren damit nicht zufrieden. Um die schöne Uhr gegen Gewitter zu beschützen, brachten sie über die Sonnenuhr einen großen Regenschirm an. Leider ging vor dem Tage die Uhr nicht mehr.